Kyle, hier ist Rogue-Anführer. Wir starten den Anflug, also machen Sie, dass Sie da wegkommen. Und zwar sofort. Komisch, ich habe gerade das Gleiche gedacht. Oh Gott, die Schwerelosigkeit. Was möcht er? Aussi? Wahrscheinlich, oder? Autsch. Rogue-Schwadron bringt mich gerade runter. Oh, Freunde, bitte, bitte, Digga, Jung. Geht das? Geht doch. Weil er hat so gespeichert. Die Rogue-Staffel übertreibt's. Grad die Frage. Da bin ich gekommen. Da ist zu. Nach oben geht nix. Wahrscheinlich hinten raus. Nicht einschlafen, Kyle. Oh, Kylie, rechts um. Na gut, mit einige. Komm, Schiff, noch ein kleines bisschen. Ja, die Steuerung wird bescheiden. Moment, noch drum. Wo ist noch unten? Wobei, geht die schon? Weiter? Ja gut, geht nix. Ja, Mann, man muss ein bisschen präziser agieren, dann man schafft das. Ja, Kyle, warum? Nicht einschlafen, Kyle. Ja, rüber die vorne. Da war die oben, gell? Komm, Schiff, noch ein kleines bisschen. Aber da unten rein. Das ist wieder ein Problem. Also, bumm, ich bin erinnert. Alter, das ist aber hart. Dieses blöde Schiff der Hinterbliebenen begräbt mich noch unter sich. Dieses blöde Schiff. Es raubt mir die Nerven und fliegt umeinander. Der fliegende Blech irgendwie. Hoffentlich sind die Rettungskapseln noch intakt. Eine Rettungskapsel. Wenn ich da fertig bin, brauch ich erst mal ein Bier. Ja, da ist ja. Schildenergie, gibt's sowas auch noch. Ja, da, nimm her noch mit. Pass auf, ich cruise mal um, schön. Und er rutscht ins Glück. Ah, da drum. Kylie, auf wieder. Wobei, oh Gott. Da gibt's wieder eine Schweinerei. do. Blaster Pack. So, kurze Heilung, gell? Gespeichert hab ich, ja. Weiter geht's. Durch den Schlamassel. Also, jetzt sind mir rote Feinde, würde ich sagen. Du Heiliger. Ja gut, Sturmtruppe werd's net treffe. Die werden aa net schlimm beschäftigt sei. Wohin des Weges? Mit um, ja? Ja, tanzt so schön. Ne, wart mal. Heilung, bleib do. Bitte, Sonne. Jawohl. Blaster Pack. Freunde, abwärts. Zur Rettungskapsel. So, wie geht denn der Chain? Chain, Baby. Bist du schon bereit? Mit der Rettungskapsel? Ich gewinn. Mein Glück. Ja, die Goodies. Her damit. So, deine Spende. Alter, wo war denn das? Brauchst du das? Net, gell? Sehr fix. Das gibt Pfeife da drin. Raketenmunition, jawohl. So, hab ich gespeichert. Wer fühlt sich auf? Probleme? Sieh du, schön. Wobei, solang die nix tun, kann mer das wurscht sei. So, ich flieg mal da um, oder? Tät ich sagen. Wenn das der Plan ist. Zur Rettungskapsel. Hat die irgendwo gesehen? Da ist zu. Ich glaub, da bin ich mal reingekommen. Aber scheint nit der richtige Weg zu sei. Was gibt's da drin? So, da hammer, wollen wir das? Zumindest ist zu. Da ist aa zu. Oh, da hammer. Ich muss herum. Eine wieder. Ich glaab, da rein möcht ich nimmer, oder? Der steht da rum. Wie schön, oder was? Los damit. Scheiße. Der verzweifelte Such nach der Rettungskapsel. Ist das keine? Da drin ist nix, oder? Da drin bin ich rausgekommen, oder? War ich da schon? Ich weiß gar nimmer. Wobei, da ist ein Aufzug, da bin ich gekommen. Dann bin ich da raus. Was ist da drin? Oh, nix. Und da drum? Ja, von da bin ich gekommen, oder? Dann bin ich da rein. Scheiße, Mann. Total planlos. Der ist halt wieder nach unten. Alter, da bin ich hinten. Wo ist denn da rum? Der Plan? Aa net der Plan. Vielleicht hinten rundum. Und was brauch ich hier? Gibt ein Knöpferl? Wie, da erinnert? Kyle, was sagst denn? Knöpferl? Nein. Aber, warte mal, was ist das da? Die von Bedeutung? Aa nix. Aber warum komm ich da rein? Bella, die große Kammer. Da war nix. Ich flieg wieder raus. Ja, raus denn. Da kann ma weiter. Da hinten bin ich nix gegangen, da war zu. Aha. Die Schwerkraft ist wieder fort. Tut mir recht sei, Gott sei Dank. Alter. Aha, ist jetzt fort. Und das war der ganze Zauber? Toll. Und ich hab mich abgeplagt. Komm, hier bricht alles zusammen. Das hätte wirklich keinem hübscheren Schiff passieren können.